Was zum... Wer war das? Ach, do is schon, ne? Wer is denn do? Do is er. Do sin noch zwo. Drei so Herrschaften. Un do is ja relativ hell erinnert. Do müssen mer jetzt ganz schön uffpassen. Wo is jetzt der hie? Do hinten is er. Un wenn ich mich recht erinnert, müssen mer irgendwie uff die anner Seit nochmal. Do müssen mer aber erst einmal den ausschalten. Mache mer mal so. Wenn mer schon können, müssen mer's aa nutzen. Wenn er sich umdrehen tät. Do waren mer zu langsam. Hier ist nichts. Hallo? Ist da jemand? Nein, do is keiner. Un do is hell, do müssen mer uffpassen. Do können mer nicht hinter. Ich glaub, wir müssen ein paar Lichter schalten. Den haben mer aa die Lampen ausgelöscht. Schnell weg, nicht, dass uns noch einer entdeckt von den anderen Typen. Ach, oh, do is hell. Werfen mer mal do her. Wird schon keiner drüber fallen. Siehst das? Und zack. Ja, dem is schon uffgefallen. Oh, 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 do is hell. Geh bloß weg, Alter. So, und dann war's nur noch einer. Können mer das mitnehmen? Hä? Schon, oder? Normal. Oder nicht? Jetzt, wenn er sich umdrehen tät, tut er aber nicht. Er kommt do um. Kann man eigentlich, ja, nimmer. Jetzt nimmer. Vielleicht nur ein Schatten, das Wette? Das war riskant. Schnell noch ein bissel ablenken. Gut, sind wir schon vorbei. Geht's da raus? Schon, gell? Was ich dir zu sagen habe, wird dich nicht erfreuen. Möglich wär's. Bilder von der Überwachungskamera zeigen einen Posten mit Nachtsichtgerät. Er überwacht den nächsten Hof. Einer der Suchscheinwerfer wurde nicht ausgeschaltet. Der sollte das Nachtsichtgerät stören. Ich soll mich in den Lichtkegel stellen? Ich sagte, du würdest es nicht mögen. Also da oben wart Ingrid auf uns. Daneben der Wachposten mit dem Nachtsichtgerät. Und das heißt, wir müssen uns in den Lichtkegel stellen vom Scheinwerfer. Denn damit kann uns nix sehen, weil das, ja, das Nachtsichtgerät blendet. Und wir sodurch, ja, unsichtbar sind. Also fast unsichtbar. Jetzt müssen wir nur schauen, welcher. Jetzt, glaub ich, kommt der linke um. Da werden wir jetzt reinlaufen. Ich hoff, es haut hin. Und jetzt dürfen wir den natürlich nicht verlassen, weil sonst sieht er uns. Die Hälfte haben wir. Okay, wir sind herum. Unbeschadet. Schaut sauber aus. Dann werden wir uns mal den Burschen zur Brust nehmen. Da ist ein Medikit, was wir nicht brauchen. Da schau her, Sniper hat er. Der Hund, der hätt nicht lang gefackelt mit uns. Aber das tut er nimmer. Ingrid? Sie müssen mein Blind Date sein. Ich hoffe, der Trick mit dem Licht hat geholfen. Hat er. Danke. Gern geschehen. Ist allerdings nicht ganz der Job, für den ich eingestellt wurde. Ich bringe Licht ins Sprachengewirr. Dann habe ich Arbeit für Sie. Sehen Sie her. Nettes PDA. Sparen Sie für das Farbmodell? Können Sie es lesen? Es handelt sich um Mambä. Nicht die Muttersprache des Verfassers, aber gar nicht schlecht. Der Text nennt Koordinaten für einen Treffpunkt. 4857 Nord, 0308 Ost, 18 Uhr. Die einzige konkrete Ortsangabe ist Saunier. Das ist kein Mambä. Hier steht, dass Sie kurz davor sind, die Zutaten für das Springfield Exempel zu bekommen. Das war's. Gezeichnet Mortified Penguin. Mortified Penguin? Mehr weiß ich auch nicht, aber es ist ein Anfang. Und wo wir schon dabei sind, vergessen Sie, was Sie gesehen, gehört und gesagt haben. Kommen Sie zurecht, wenn ich hier verschwinde? Würden Sie bleiben, wenn ich Nein sage? Nein. Gut gemacht, Fisher. Es besteht eine nette Verbindung zwischen den Koordinaten und Saunier. Beide passen zu einem Tieftemperaturtechniklabor in Paris. Gerade bekommen wir Nachricht von Delta. Sie schicken ihre Jungs rein. Das heißt, du bist von der Leine. Frohe Weihnachten, Fisher. Erschieß so viele Extremisten, wie du willst. Ein schneller Ausgang befindet sich unten am Fuß des Turms. Cohen wartet im Dorf auf dich. Die Osprey kann nicht im Dorf landen. Cohen fürchtet, ein zu gutes Ziel abzugeben. Schieß auf alle Scheinwerfer in der Stadt. Sie werden so tief wie möglich fliegen, um dich am Ende des Piers aufzunehmen. Okay, wir müssen zum Pier. Tja, Ingrid, wird nix mit dem Date. Denn ich hab andere Termine. Und jetzt haben wir auch den Befehl, dass wir töten dürfen. Und ich mein, es geht da unten von der Tür ausseh. Die da. Okay, da sind wir wieder irgendwo im Freier. Und nicht zu vergessen, wir müssen Scheinwerfer ausschalten. Die da oben, oder? So, seht das, der erste Extremist ist schon mal gefallen. Vielleicht sollt man etwas, ja, zur Seite räumen. Nicht, dass er noch stolpert. Da vermisst ihn keiner. Und hinten ist noch ein zweiter. Jetzt müssen wir erst einmal den Schalter da irgendwo betätigen, mein ich. Der da. So, also das Licht ist aus. Die Kollege, nicht umeinander. Weiter noch schöner. Okay, da ist der zweite Scheinwerfer. Den knipsen wir ab. Mal schauen, haben wir noch mehrere oder sind das bloß die zwei gewesen? Ach, da sind sie schon. Das ist gut. Ja, das war's schon mit der ersten Mission.